Heute lassen wir in der Küche mal so richtig den Korken knallen, obwohl Korken schon ein bisschen geprotzt ist, denn es handelt sich nur um so einen kleinen weißen Plastikstopfen. Aber dieser Stopfen kann etwas Besonderes, wenn man ihn anzündet. Das gibt ein relativ starkes Feuer, deshalb klemme ich ihn so in eine Grillzange und dann zünde ich den Stopfen an. Der wird langsam schwarz. Nach etwa 10 bis 15 Sekunden beginnt der Korken erst zu schmilzen, dann zu brennen und lässt dann ein interessantes Phänomen hören. Jedes Tröpfchen gibt ein Tönchen. Und irgendwann lässt man den Korken dann am besten in den Wassereimer fallen, damit einem nicht die Grillzange abbrennt. Warum machen diese brennenden Tropfen beim Runterfallen ein solches Geräusch? Leider weiß die Wissenschaft das nicht so genau, das hat noch nie jemand wirklich untersucht. Aber es gibt eine Theorie. Wenn Flammen sich durch Luft bewegen mit einer gewissen Geschwindigkeit, dann erzeugen sie solche Schallwellen, die wir dann wirklich als surrenden und zischenden Ton wahrnehmen können. Vielleicht ist das Ganze vergleichbar mit der Flamme eines Bunsenbrenners. Wenn man den anzündet, dann gibt es ja auch so ein charakteristisches Rauschen, wenn die Flamme dann wirklich hochschlägt. Aber wie gesagt, das sind leider nur Mutmaßungen. Wissenschaftlich nicht ganz befriedigend, aber zum Trost gibt es immerhin ein gutes Tröpfchen. Prost!